Meine Damen und Herren, dieser Kampf ist ziemlich interessant geworden. Der japanische Ringkämpfer Yoko und der russische Ringkämpfer Alexander sind gleich auf. Mal sehen, wer den Kampf gewinnt. Dayako, come on! Was für ein starker Takedown! Alexander ist am Boden! Yoko! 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 Wo soll ich das jetzt hin tun? Bitte setz dich dahin, Lucky. Wow, großartig. Haben Sie das gesehen? Das ist wirklich ein harter Kampf. Das sind Ringkämpfer auf internationalem Niveau. Die Ringkämpfer aus Sirsa haben keine Chance gegen sie. Diese Ringkämpfer sind wirklich gut. Come on, Dayako! Dieser Kampf zeigt ganz deutlich, dass das Ringkämpfer von Weltrang sind. Sie sind wirklich sehr gut. Die Ringkämpfer der Alawat-Familie sind ihnen nicht gewachsen. Sie haben keine Chance. Ich frage mich, ob es jemand mit denen aufnehmen kann. Aber ich denke nicht, dass jemand mutig genug ist. Nein, hier kann ich das nicht hinlegen. Das wird sonst noch jemand anderem unglaublich viel Pech bringen. Was mache ich? Oh Gott. Dayako, Horita shimasu! Fokus, Yokos, Fokus! Sie ist eine gute Frau. Sie ermutigt ihren Mann. Wo ist Lucky denn? Das sind Ringkämpfer auf internationalem Niveau. Die anderen haben keine Chance. Dieser Kampf zeigt ganz deutlich, dass das Ringkämpfer von Weltrang sind. Sie sind wirklich sehr gut. Die Ringkämpfer der Alawat-Familie sind ihnen nicht gewachsen. Sie haben keine Chance. Die Dorfbewohner denken alle, dass wir keine Chance gegen diese internationalen Ringkämpfer haben. Ich werde einfach allen beweisen, dass wir besser sind als sie. Lucky? Oh nein. Er hat das Hufeisen hier gelassen. Was mache ich jetzt? Bado? Was machst du hier? Ich habe draußen nach dir gesucht. Sag mir eins.
Hast du die Zitrone und die Chili mitten auf die Straße gelegt? Ich habe sie in eine Ecke gelegt und nicht mitten auf die Straße. Oh mein Gott. Was hast du getan, Bado? Ich habe doch gesagt, stell sie mitten auf die Straße. Warum hörst du nie zu? Weil ich nicht wollte, dass die Person, die drauf tritt, Pech hat, weißt du, Malati? Ach, Bado, weder du noch ich wollen, dass andere Menschen Pech haben. Ich will nur, dass Lucky sich erholt. Warum ist das so schwer zu verstehen? Ich tue das doch nur für euch. Aber was machst du hier? Ich suche nach Lucky. Versteckst du etwas vor mir? Nein. Zeig her. Du hast... Warum hast du es Lucky abgenommen? Nein, Malati. Lucky hat es selbst abgenommen. Bado, sag mir die Wahrheit. Du hast ihn überredet, es abzunehmen, oder? Nein, Malati. Warum sollte ich das denn tun? Er hat es selber abgenommen und mich gebeten, es dir zu geben. Sagst du die Wahrheit? Was mache ich jetzt? Ich muss einen Weg finden, dass er das trägt. Seht mal, Lucky ist bereit zu kämpfen. Ich, Laka Singh Alawat, fordere Yoko zu einem Kampf. Im Namen aller Ringkämpfer von Sirsa heraus. Ich akzeptiere die Herausforderung. Laka? Was machst du da? Dad, es ist endlich Zeit, der Welt zu beweisen, dass wir besser sind als die internationalen Ringkämpfer hier. Laka, aber... Raghu, es ist zu spät, ihn aufzuhalten. Wenn du jetzt versuchst, ihn aufzuhalten, wird der Ruf unserer Familie nur leiden. Also sag jetzt nichts. Hörst du auch, dass die Leute da draußen Lucky anfeuern? Die Rufe kommen vom Ring. Komm, wir sehen nach, was los ist. Okay. Wer gewinnt? Ach herrje, Luckys Schulter ist doch verletzt. Er sollte nicht ringen. Gehen wir darüber, Malati. Los. Bisher sah es so aus, als ob Yoko gewinnen würde. Aber Laka bietet ihm einen harten Kampf. Mal sehen, ob Laka Yoko schlagen kann. Laka ist besser als dieser japanische Ringkämpfer. Ja. Laka! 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 Laka!
Wenn Laka diesen japanischen Ringkämpfer besiegt, dann kann er in 4 Monaten sicherlich auch die nationale Meisterschaft gewinnen und dann auch bei der internationalen Meisterschaft antreten. Dann wird mein Traum endlich erfüllt werden. Hey, Jata Singh, was ist mit Pragya? Also, heute da... Ich denke nicht, dass ich Pragya überredet kriege. Was, wenn ich Bapai überrede, für Mr. Kapoor zu arbeiten? Guten Tag. Jata, hier ist ein Tee für Sie. Raghuveer lädt Sie beide zum internationalen Ringkampf ein. Ich bin hier, um Ihnen das auszurichten. Ach, na ja, ich interessiere mich gar nicht so fürs Ringen. Ich nehme außerdem ungern an solchen Veranstaltungen in der Öffentlichkeit teil. Wissen Sie, ich habe wirklich sehr viele Fans. Und meine Fans sorgen für viel Unruhe. Sie machen es mir schwer. Wenn ich zum Ringkampf gehe, dann wird der Ringkampf noch abgesagt, weil so ein Wirbel um mich entsteht. Also werde ich lieber hier bleiben, okay? Was machen Sie da? Ich versuche gerade nur, Sie richtig zu durchschauen. Ich sehe, dass ein Mann Ihnen in der Vergangenheit so nahe gekommen ist, oder? Du bist endlich hier, um mir Frühstück zu bringen. Bapai, darf ich Ihnen etwas Vertrauliches sagen? Wenn Sie etwas an sich arbeiten, dann könnten Sie echt hübsch aussehen. Putzen Sie sich doch mal ein bisschen heraus, dann können Sie vielleicht sogar für meinen Kalender Modell stehen. Mr. Kapoor, ich habe ein Model für unseren Kalender gefunden. Was meinen Sie? Was sagen Sie, hä? Okay, das ist okay. Sie ist die Beste. Hören Sie zu. Ich habe gerade viel zu tun. Ich muss gehen. Mr. Kapoor, wir haben ein Model für unseren Kalender. Klappe! Denken Sie, dass Sie so ein gewöhnliches Mädchen hierher bringen können und mich zum Idioten machen? Jata, hören Sie mir gut zu. Versuchen Sie, das Mädchen zu überzeugen, dass ich als Model will. Organisieren Sie das. Warum wollen Sie denn Pragya unbedingt als Model haben? Was ist so besonders an ihr? Ich will, dass Pragyas Gesicht auf meinem Kalender ist und nur Pragyas Gesicht. Verstehen Sie? Fokus, Jokus, Fokus! Oh! Oh! Sehen Sie sich das an! Yoko hat es geschafft, Laka zu schlagen. Und zu Beginn hat Laka Yoko noch hart zugesetzt. Yoko hat einen Wahnsinnszug hingelegt und Laka niedergerissen. Er hat bewiesen, dass er der beste Ringkämpfer ist. Er hat auch bewiesen, dass Laka nicht auf internationalem Niveau ist. Laka muss erst besser werden und sich auf nationalem Niveau beweisen. Laka ist anscheinend schwer verletzt und kann sich nicht mehr bewegen. Ich bitte das Ärzteteam darum, sich sofort um Laka zu kümmern. Das Ärzteteam, bitte sofort in den Ring. Vorsicht! Laka, Vorsicht! Laka! Lucky, bist du stark verletzt? Sag schon! Was sollen wir tun, Raghuveer? Sollen wir den Kampf absagen? Auf keinen Fall, Sir. Lassen Sie die anderen kämpfen. Es sind Leute aus weit entfernten Dörfern gekommen, um es sich anzusehen. Machen Sie weiter. Okay, der Kampf geht weiter. Ich hoffe, dass Lakas Verletzung nicht schwerwiegend ist und ihn davon abhält, die nationale und internationale Meisterschaft zu gewinnen. Oh Gott, ich hoffe, meine Verletzung ist nicht schwerwiegend. Ich möchte Dads Traum von der nationalen und internationalen Meisterschaft erfüllen. Ich darf ihn nicht enttäuschen. Bitte bringt ihn rein.
Warten Sie. Sie alle müssen hier warten. Ich muss ihn erst einmal untersuchen. Okay. Bitte bringt ihn rein. Warte. Malati, Lucky ist verletzt. Ich möchte zu ihm. Deswegen hatte ich dich gebeten, etwas zu tun. Ich kann nicht verstehen, Bado, warum du nicht auf mich gehört hast. Was sagst du da, Malati? Du solltest doch die Zitrone und die Chili mitten auf die Straße legen. Stattdessen hast du beides in eine Ecke gelegt. Ich habe dich gebeten, dafür zu sorgen, dass er das Hufeisen nicht abnimmt. Aber nein, du hörst ja nicht auf mich. Du hast ihn auch noch überredet, es abzunehmen. Und jetzt sieh dir an, was passiert ist. Malati, sag das bitte nicht. Ich bin sicher, dass es Lucky eigentlich gut geht. Darf ich jetzt zu Lucky gehen? Doktor, ist die Verletzung sehr schlimm? Sir, wie schlimm ist es? Wird es bald heilen? Ragovir, denkst du, dass Laka sich sehr schwer verletzt hat? Er wird doch wieder... Ja, Malati. Mach dir keine Sorgen. Der Arzt untersucht ihn gerade. Er wird wieder. Gott sei nicht so herzlos. Ich habe mein ganzes Leben davon geträumt. Bitte zerstör nicht meinen Traum. Machen Sie sich keine Sorgen. Das ist keine schlimme Verletzung. Sie werden sich bald erholen. Danke. Vielen Dank, Sir. Vielen Dank, lieber Gott. Gott sei Dank werde ich mich bald erholen. Dann werde ich weiter trainieren und Dads Traum erfüllen und die internationale Meisterschaft gewinnen. Sprühen Sie das 2- bis 3-mal täglich auf die Verletzung. Kümmern Sie sich gut um ihn. Lucky, du brauchst dir wirklich keine Sorgen zu machen. Du musst dich jetzt ausruhen, wenn du dich bald erholen willst. Bado, ich will mich nicht einfach nur erholen. Ich will fit wie ein Turnschuh sein, damit ich endlich wieder ringen kann. Ach, Lucky, sei doch bitte nicht so ungeduldig. Jetzt musst du dich erst ausruhen. Du kannst dann wieder ringen, okay? Doktor, sagen Sie, wie geht es meinem Sohn? Hören Sie, es besteht Grund zur Sorge. Laka hat eine schwere Verletzung. Ich weiß nicht, wie lange es dauert, bis sie verheilt ist. Außerdem ist die Schulter geschwollen. Weitere Untersuchung kann ich erst durchführen, wenn die Schwellung zurückgegangen ist. Es ist wichtig, dass er jetzt äußerst vorsichtig ist und auf sich aufpasst. Sir, haben Sie das Laka bereits gesagt? Nein, in solchen Fällen raten wir den Athleten, die Wahrheit zu verheimlichen. Manchmal werden Sportler depressiv, wenn sie die Wahrheit erfahren. Und dann verletzen sie sich. Sie haben das Gefühl, dass ihre Karriere dann vielleicht zu Ende ist. Hören Sie mir zu, Ragovir. Sie sind Lakas Vater und auch sein Trainer. Sie verstehen doch am besten, wovon ich rede. Bitte sagen Sie Laka nichts davon. Ragovir, ich hoffe, Sie können meinen Rat annehmen. Ja, ich verstehe das, Sir.
Ika, wir möchten Ihnen ein kleines Geschenk geben. Das ist für Sie. Das ist eine Dupatta. Die Dupatta ist für Frauen in unserem Land äußerst wichtig. Sagen Sie es ihr. Sie sind von weit her gekommen. Wir überreichen Gästen ein Geschenk, so drücken wir unsere Gastfreundschaft aus. Wir behandeln Besucher wie Götter. Hiroshima, Nagasaki, and then no them, no gift. Arigato. Thank you. Okay, vielen Dank. Gehen wir raus, alle warten auf uns. Los, gehen wir. Kommt schon. Der russische Ringkämpfer Alexander Ivanov ist Zweiter. Meine Damen und Herren, der Sieger dieses Turnieres ist der Japaner Yoko. Kokonikite. Du. Bado, komm mit mir. Na los. Aber... Bado, hier ist deine Ausrüstung. Dein Training beginnt gleich morgen. Hier ist alles drin, was du brauchst. Wow, Lucky, die Sachen sind aber toll. Aber wo hast du sie gekauft? Du warst doch meistens zu Hause. Das stimmt, ich habe die Ausrüstung online bestellt. Die kommt aus Deutschland. Oh, aus Deutschland? Aber Lucky, ich bin doch noch gar keine gute Ringkämpferin. Warum hast du so eine teure Ausstattung gekauft? Der Preis der Ausrüstung ist egal. Ich will, dass du eine gute Ringkämpferin wirst. Als Ringkämpfer braucht man auch eine sehr gute Ausrüstung. Hab vielen Dank, Lucky. Ich zeige die Sachen sofort Ragovir. Er wird sich sehr darüber freuen. Sieh mal. Siehst du die japanische Flagge dort? Wenn ein Ringkämpfer bei einem offiziellen Kampf den ersten Platz belegt und auf dem höchsten Platz des Treppchens steht, um die Medaille zu erhalten, dann wird hinter ihm die Flagge seines Landes gehisst. Weißt du, Bado, was ich finde? Das ist ein wirklich stolzer Moment. Für ihn, für seine Familie und für sein Land. Wie geht's dir? Gut, Komal. Wie geht's dir? Mir geht's gut. Erzähl mal, hast du einen Job gefunden? Hast du Angebote bekommen? Nein, Komal. Ich habe mich bei vielen Unternehmen beworben, aber ich habe noch keine feste Jobzusage erhalten.
Ich habe ein paar Angebote bekommen. Aber sie wollten, dass ich nach Sonipat, Panipat, Ambala oder Kurukshetra ziehe. Deswegen habe ich abgelehnt. Du hättest die Angebote annehmen sollen. Nein, Komal. Du weißt doch, dass Shankar wegen seines Jobs nicht viel zu Hause ist. Und was soll ich sagen? Und wenn er nicht da ist, dann will ich nicht weit weg sein. Ich will Pragya, Payal und Mom nicht alleine lassen. Deswegen habe ich diese Jobs nicht angenommen. Das verstehe ich. Du hast eine gute Entscheidung für die Familie getroffen. Ich bin absolut sicher, dass du einen guten Job in der Nähe finden wirst, Vardaan. Ich bete für dich, okay? Mach's gut, Vardaan. Du auch, Schwesterherz. Bis dann. Bado? Bado? Hey, Lucky, brauchst du etwas? Hast du mich nicht gehört? Ich habe dich gerufen. Was ist denn los? Also, ich will, dass du heute früh ins Bett gehst. Oh. Also wirklich, Lucky. Du bist aber unanständig. Was tust du da? Bist du verrückt? Ich meine doch nur, dass dein Training morgen früh beginnt. Deswegen solltest du früh schlafen. Okay? Gut. Hey, Bado! Was träumst du hier denn schon wieder so vor dich hin, hä? Ich träume überhaupt nicht, Kamla. Ich sorge mich nur um meine Familie. Ich meine, Vardaan kann keinen guten Job finden. Oh Gott. Ich habe gehört, dass Vardaan Wirtschaftsprüfer geworden ist. Und er kann keinen Job finden? Nein, Kamla, noch nicht. Okay, Kamla. Ich werde jetzt ins Bett gehen. Sag Bescheid, wenn du etwas brauchst. So früh? Gehst du ins Bett? Ja, weil ich morgen früh mit meinem Ringkampftraining beginne. Ach so. Gut, dann geh. Wenn Vardaan herkommt, dann wird auch Pragya herkommen. Das ist meine Chance, sie hierher zu bringen. Hey, Kailash. Ich habe hier ein Glas Milch für dich. Bitteschön. Ich will jetzt nichts trinken. Setz dich bitte. Was ist los, Kailash, mein Lieber? Warum siehst du so besorgt aus? Was soll ich sagen, Kamla? Ich raufe mir wegen meines Buchhalters die Haare. Ich habe gerade die Bücher gesehen und verstehe rein gar nichts. Ich kann nicht rausfinden, ob wir Profit oder Verlust machen. Alles ist völlig durcheinander. Deswegen habe ich ihn heute gefeuert. Mein Problem ist, dass ich einen guten und vertrauenswürdigen Buchhalter will. Aber ich finde keinen. Egal. Ich habe noch viel zu tun. Guten Abend, Kamla. Guten Abend. Guten Abend. Sie haben direkt vor Ihrer Nase den richtigen Mann für den Job. Was meinen Sie? Kamla, ich habe Ihre Unterhaltung und von Ihrem Problem gehört. Die Lösung Ihres Problems finden Sie in Ihrer Familie. Was sagen Sie da, Chatta? Also, Kamla, ich möchte nur sagen, dass Vardaan ein Wirtschaftsprüfer ist. Also, warum engagieren Sie ihn nicht als Ihren Buchhalter? Sie sollten ihn und seine Familie hierher einladen. Dann ist er immer hier, wenn Sie ihn brauchen, und er kann Kailash unterstützen. Vardaan. Chatta, ich werde ihn nicht ins Haus lassen. Geschweige denn als Buchhalter engagieren. Es ist nicht leicht, Sie zu überreden, aber ich gebe nicht so schnell auf. Ich werde Sie überzeugen. Warten Sie einen Moment. Hören Sie mir zu. Ist Vardaan eigentlich ein intelligenter Mensch? Ja. Ist er ehrlich? Ja. Und arbeitet er denn auch hart? Das tut er. Damit hat er alle Qualitäten eines guten Buchhalters. Dann lösen Sie doch einfach so Ihr Problem. Kamla, Sie sind doch vernünftig. Sie sollten jemanden engagieren, der intelligenter ist als Sie. Er wird Ihnen jederzeit und überall zu Diensten sein. Chatta, wissen Sie überhaupt, was Sie da sagen? Dieser Vardaan. Der kann mir nicht das Wasser reichen. Der ist mir nicht gewachsen. Und darüber hinaus hat er meine Tochter ohne meine Zustimmung geheiratet. Wie sollte ich das jemals vergessen, Chatta? Hören Sie zu. Wenn Ihre Prinzipien und Ihr Ego Ihnen dazwischenkommen, müssen Sie beides zurückstellen.
Und dann im absolut richtigen Moment zuschlagen. Das wäre doch nur zu Ihrem Vorteil. Jatta, bitte tun Sie mir einen Gefallen. Ja, was denn? Bestellen Sie für morgen ein paar Reporter her. Dann zeige ich Ihnen, zu was ich vor denen in der Lage bin. Du kannst beweisen, was du willst. Aber ich nutze diese Situation zu meinem Vorteil. Und ich bin absolut sicher, dass ich Pragya und Vardan irgendwie hierher bringen kann. Das wird es nur leichter für mich machen. Bist du bereit, Bado? Oh ja. Lucky, bitte erhol dich so schnell wie möglich. Dann können wir gemeinsam trainieren. Lass uns gehen. Kumal! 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 Willkommen zurück nach deiner Pause! Vielen Dank. Wo ist denn Rana eigentlich? Weißt du denn nicht, dass er sich ein paar Tage entspannt? Warum entspannt er sich? Der Ironman-Wettkampf hat vor langer Zeit stattgefunden. Und Rana entspannt sich immer noch. Gott segne euch. Kumal, du wirst heute nicht im Ring trainieren. Hä? Heute musst du laufen gehen. Und dann machst du ein paar leichte Übungen. Wenn du das erledigt hast, werde ich mich um dein Kampftraining kümmern. Okay, Raghuveer. Ich meine, Trainer. Ajay, Chitesh? Ja, Trainer. Ihr beide geht jetzt mit Kumal laufen. Verstanden? Ja, Trainer. Ja. Und Laka, du? Ja? Du ruhst dich aus, du ringst heute nicht. Aber... Es ist wichtig, dass du dich erholst. Ich habe einen Mann engagiert, der mit dir ein paar Übungen macht. Und wen, Dad? Hab etwas Geduld, das wirst du bald erfahren. Komm mal, hey. Wo siehst du denn die ganze Zeit hin? Sie wartet auf mich. Ich habe ihr versprochen, wenn sie wieder mit dem Ringen anfängt, dass ich das Arti vollziehen werde. Trainiere mit größter Hingabe. Mach deine Familie, deinen Trainer und deinen Ehemann stolz. Und mich auch. Bado, na los. Ja. Raghuveer, Ihr Training beginnt zu einer wirklich guten Zeit. Bald ist Diwali. Das Erste, was du jetzt machst, das ist joggen gehen. Los jetzt, bewegt euch, los jetzt, kommt schon. Ja, raus mit euch. Rana. Hey, Rana. Öffne die Tür. Raghuveer?
Rana? Rana! Rana! Was machst du? Ich meine, Raghuveer, was machst du um diese Zeit hier? Pinky, sag mal, wann bist du nach Hause gekommen? Ich bin gestern spät abends nach Hause gekommen. Aber was machst du hier mitten in der Nacht? Mach deine Augen auf, es ist bereits morgen. Sieh auf die Uhr. Es ist morgen. Findet heute eine Puja statt? Nein? Aber heute wird dein Ehemann hart trainieren müssen. Geh ihn aufwecken. Na los. Ich rieche Alkohol. Also, die internationalen Ringkämpfer waren gestern hier. Sie haben zusammen ein bisschen gefeiert. Laka hat gestern Abend auch gefeiert. Aber er ist heute Morgen früh aufgestanden und zum Ring gekommen. Warum ist das wichtig, Raghuveer? Rana ist erschöpft und ruht sich aus. Wie heißt es nochmal? Er ist in der Ruhepause. Hör mal, Pinky. Du kannst Rana sagen, dass es nicht ausreicht, den Ironman-Titel zu gewinnen. Das ist Vergangenheit. Er soll aufhören, sich damit weiter zu rühmen, weißt du? Dein Mann sollte sich darauf vorbereiten, auf internationalem Niveau zu ringen. Wenn Rana die Medaille gewinnen will, dann sag ihm, dass er morgen früh zum Ring kommen soll. Und sag ihm, dass ich all das als sein Trainer und nicht als sein Onkel gesagt habe. Okay, Trainer. Raghuveer. Jamuna, ich habe Süßes, Lichter, alles für das Rangoli und Cracker für Latu gekauft. Ich habe auch alles für die Puja. Aber Jamuna, eins habe ich vergessen. Du kennst doch diese kleinen Lichter. Wie nennt man die? Ja, Lichterketten. Aber Payal, gib bloß nicht zu viel Geld aus, ja? Jamuna, aber ich habe doch kein Geld für mich ausgegeben. Chatta hat einen hervorragenden Vorschlag gemacht. Jetzt spiele ich meinen Trumpf aus und biete Vardhan den Job an. Hallo? Hallo, hier ist Kamla Singh Alawat. Ich meine... Die Frau des Dorfvorstehers. Hallo, Jamuna. Hallo, Kamla. Ist alles in Ordnung bei dir? Hier ist alles in Ordnung, keine Sorge. Ich möchte mit dir und deinem Sohn über etwas Wichtiges sprechen. Weißt du? Komm doch einfach mit deiner Familie zu uns. Aber, Kamla? Was ist los, Mom? Alles okay? Kamla lädt uns alle ins Haus der Alawats ein. Sie möchte, dass wir uns sofort auf den Weg dorthin machen. Weiß Gott, was Mom vorhat. Das letzte Mal hat sie mich benutzt, um die Wahl zu gewinnen. Aber was will sie denn jetzt von Vardhan?